Auf der Basis mit anderen. Bênção para a sua vida em comum. Wir bitten dich, dass du uns deinen Segen gibst für dieses Hochzeitspaar. Que a alegria e a paz que o teu Espírito Santo dá possam estar presentes em suas vidas. Die Freude und der Frieden sei in dieser Union und bleibe. Leider. Ah, ja gut, dann ist es nicht spannend. Ne? Ja, dann. Ja, nein, das ist. In welchem Land der ganzen Welt wird pro Kopf am meisten Pizza gegessen? Oh, auch in Italien. Was passiert, wenn man auf dem Mond den Helm abzieht? Oh, das ist auch nicht gut. Auf dem Mond. Merci. Ja, das ist jetzt eine lange Geschichte. Also ehrlich ist der Stefan ist ganz zuerst mein Chef gewesen. Ich habe zu ihm, weil ich einen Job müssen haben, unbedingt. So Tabitha, meine Schlummermutter, dazu machen. Ich gesagt, ja, geh doch ins Ballett. Und nachher hat sie mir doch ein bisschen später hat sie noch gefunden, sie könnte uns doch noch verkuppeln. Was ich ihr dann allerdings nicht habe geglaubt. Und dann ist sie ein paar Mal, hat sie Einsätze gehabt. Und dann waren wir eingeladen gewesen, zusammen mit meiner Mutter bin ich eingeladen gewesen, bei Tabitha. Und das gute Freundinnen sind, beim Pausenessen. Und Rita war auch dabei gewesen. Und dann, als wir sie kamen, habe ich gesagt, ich will dann neben Rita hocken. Und dann hat sie das Gefühl gehabt, oh, was ist das da? Hennenmacker, dann, wo der Chef ist, hat das Gefühl, können wir jetzt da mal befehlen. Aber dann warst du gleich gut gewesen. Und dann habe ich sie zum Nacht eingeladen und dann hat sie gesagt, ja, wir können ja mal zusammen zum Morgen essen. Wir gehen zum Nacht essen, zum Morgen. Und dann habe ich sie eingeladen in den Schweizerhof und dann hat sie gesagt, nee, da komme ich nicht mit. Wir wollen lieber etwas dezent angehen. Nicht in den Schweizerhof in die Bar, sondern wir sind dann woher? Ja, Berge. Nein, da in die Propeller. Propeller, genau. Und das ist, ich muss zu meiner Verteidigung sagen, dass ich dann wieder frisch von Amerika bin zurückgekommen und keine Kölle hatte. Und das ist dann, wir ja noch nicht wirklich kennt, oder? Nein, ich komme also Schweizerhof. Aber verspätet. Und dann ging das weiter. Voilà. Bis heute. Genau. Und noch immer weiter. Quizfrage Nummer 1. In welchem Land wird pro Kopf am meisten Pizza gegessen? Also das hat niemand herausgefunden. Es ist nicht Italien, es ist nicht Amerika, es ist... Da, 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 Norway! Nein! Also ich denke, da kommt es an, welche Statistik, welches Google, dass man da... Pro Person, pro Person. Das ist übrigens die Frage vom Klugscheisser Schritt. Was passiert, wenn man auf dem Mond den Helm abzieht? Der Kopf gefriert unmittelbar. Ich glaube, da war der Peter Stampfli am nächsten gewesen. Er hat gesagt, wir frieren den Gring, glaube ich. Also das Gefühl vom Frieren geht dort wahnsinnig schnell. Es ist wirklich scheinbar auch gefroren. Voilà. Merci. Merci. Yes. Voilà! So, Genau! Das ist pro forma noch das Handy. Schön miteinander. Ah, das Bärisch. Aha. So. Sibyl hat es gut gemacht.